Das Thema heute ist Anzeigeelement, Instrument Tacho vom Fiat Ducato Wohnmobil. Einmal den Kilometerzähler wieder auf 0 setzen, weil wir einen neuen Motor, quasi einen Generalüberholten drin haben. Haben wir gesagt, den setzen wir auf 0. Die Tachonadel flattert etwas. Und hier der Tageszähler für den Tageskilometerzähler, der ist abgebrochen. Hier ist uns ein Haken abgebrochen. Hier der Zurücksteller, Kilometerzähler, Zurücksteller, so heißt das Ding. Das ist uns abgebrochen und da wollen wir eine vernünftige Lösung schaffen. Und wir gucken uns an, wie das Ganze hier hinten angeschlossen ist, wie die Kabel da dran sitzen und so weiter und so weiter. Wir gehen ins Detail, sabbeln nicht so viel, jetzt geht das los hier. Startvorgang nach 5 Tagen. Wir wollen mal gucken, was hat er verbraucht. Wir haben 515 Kilometer auf der Uhr und werden jetzt gleich mal tanken. Aber erst gucken wir uns das Startverhalten an. 21, 22. Ja, wie gesagt, nach 2 bis 3 Sekunden ist sie aus. Hat ja jetzt auch eine Woche gestanden. Wenn ihr dieses kleine Rasseln hören, das hier, das ist kaputt im Tacho, Tachowelle oder so. Oder es muss einfach nur geschmiert werden und dieser kleine Pin ist abgebrochen. Auch bei langsamer Fahrt hören wir dieses Rasseln. Wir sehen hier unseren Verbrauch. 51,92 Liter haben wir gebraucht für 523 Kilometer. Das entspricht 10 Liter ziemlich genau auf 100 Kilometer ohne Anhänger. Ja, um den wieder auf 0 zu drücken, ist uns dieser Pin hier, der ist uns abgebrochen. Und das ist immer ein bisschen Fummelarbeit, weil wir den jetzt nämlich da wieder reinstecken müssen. So müssen wir den da reinstecken und dann können wir den wieder auf 0 drücken. Und das wollen wir reparieren, damit wir das nicht immer machen müssen. Denn das ist natürlich Tüdelarbeit. Und das weiß ich noch gar nicht, wie wir das hinkriegen. Aber denn bei unserem Ersatzinstrument ist der auch abgebrochen. Und diese Pins, die sind gesteckt. Der ist drauf gesteckt. So sieht man das. Und so kann man ihn draufstecken. Das zeigen wir nachher nochmal genauer. Und das wollen wir reparieren. Der Pin ist abgebrochen und dieses Element nehmen wir jetzt raus. Also die Tacho-Anzeige, dieses Anzeigenelement müssen wir ausbauen. Das ist an diesen beiden Schrauben befestigt. Das ist eigentlich nicht schwer. So, wir klappen das jetzt ein bisschen nach vorne. In diesen Steckern hier hinten, da ist so eine Arretierung. Und dann haben wir hier die Tachowelle. Hier, die hier. Na? Könnt ihr das sehen? Den schiebt ihr nach hinten. Und dann könnt ihr die eigentlich auch schon rausnehmen. Zack, da haben wir sie. Und dann haben wir das Element. Dann haben wir das auch schon soweit in der Hand. Und nehmen das jetzt mit zum Tisch. Weil die Welle jetzt gerade so schön steht, sprühe ich hier mal ein bisschen was rein. Ich habe hier so ein TEF-Öl, High TEF, geht wahrscheinlich jedes andere auch. So, wenn wir diesen jetzt hier vor uns haben, nehmen wir zuerst diese hier eben los. Das sind die Birnchen, die legen wir uns hier seitlich hin. Als nächstes nehmen wir den hier ab. Zack, das ist ein viereckiges Plättchen. Schraube muss ganz raus, das ist wichtig, sonst könnt ihr den nicht hochziehen. Kann man den ein bisschen hochhebeln. Da ist er. Hier sehen wir das Element hier, ne, da drinnen, da ist ein Kreuz. Das nimmt diesen hier mit. Und dieser, der muss hier wieder durch. Und dadurch, dass er hier so ein bisschen diese Kante hat, durch diese Kante wird er gehalten. Ne? So, packen wir auch zur Seite. Diese Winkelgetriebe hier, da ist so ein kleines Schneckengetriebe drin. Wenn man den klopft, da ist er. Ja, da seht ihr ihn. Der sitzt da drin. So, diese beiden Teile, das haben wir ja schon sauber gemacht und wir haben das auch schon alles neu gefettet hier. Ja, und dann kommt das hier wieder rein. Und so, da will ich nur damit zeigen, dass man das auch fetten kann, ne? Hier, damit das nachher alles sauber läuft und nicht klappert. Als nächstes nehmen wir diesen hier vorsichtig hoch.
Hier diese Leitung, ne? Die hier. Da oben sitzt die dazwischen. Und jetzt können wir auch schon hier, ja, ein bisschen hebeln. Und wenn wir da ein bisschen tricky, ne? So, die hier eben aufpassen, dass die mitkommen. Und jetzt kommt die andere Seite, da unten, die hier, die ist leichter. Ja, eigentlich kann man die dann so hochnehmen. Ja, diesen Pin hier, den hier, da müsst ihr natürlich drauf achten, weil das ist ja unser Nullsteller. Wenn wir den rausziehen, hier, ne, dieser hier, den habt ihr ja abgezogen und das wollten wir uns ja gleich nochmal angucken. Aber der muss da natürlich raus. Ne? Nicht, dass ihr den da abbrecht. Aber um den geht es ja. Jetzt haben wir den ab. Das müssen wir nachher genau putzen, dieses Glas auch von innen. Legen wir zur Seite. Ja, jetzt gucken wir uns diesen genauer an. Ja, der hier. Jetzt halte ich das mal so rum. So, drehen, an diesem wollen wir heran und das ist hier unten am Tacho. Den Tacho, den können wir eventuell auch noch zurückstellen. Diesen hier, diese Tachonadel hier, da könnt ihr so ein bisschen drunter hebeln, ja, aber die ist auch nur ganz leicht drauf gesteckt. Die kriegt man eigentlich so hoch. Da, die sitzt nur drauf, ne? Die können wir jetzt wieder schön orange machen, ne? Aber die sitzt hier drauf, die legen wir hier auch beiseite. Und wo wir schon mal hier sind, nehmen wir auch gleich diese beiden Schrauben los. Drehen wir den Vogel hier einmal um, weil da hinten, da sind noch zwei Kreuzschrauben. Die sind in der Regel nicht sehr fest, seht ihr. Die könnt ihr so ohne weiteres losdrehen. Das ist kein Problem. So, wir drehen wieder um. Jetzt können wir das hier vorsichtig hochnehmen. Hochnehmen hier, diesen hier erstmal drüber weg. So, vorsichtig ablegen. Dies hier, ja, das ist hier so ein bisschen eingehakt, ne? Das hier, das ist die Farbschablone für die Anzeige. Dies hier, könnt ihr das sehen? Da sind die Farben drin, ne? Dass wir das alles sauber hier auf dem sauberen Tisch arbeiten. Ups, jetzt hat der sich schon von alleine verabschiedet. Da haben wir unser Zählwerk, ja. Und ja, das gucken wir uns jetzt mal eben genauer an. Und der hier, der kommt zur Seite. Ja, da sind unsere Birnen drin, die kann man natürlich alle auswechseln, könnte man noch was machen. Und das hier ist der Gummipuffer. Das ist unsere Nullstellung hier. Wir sind jetzt 28 Kilometer gefahren nach dem Tanken. Und wenn wir hier drücken, ja, dann geht das wieder zurück. Unten die lösen sich ab, die Zahnräder, wie ihr das sehen könnt. Und dann drückt er den, zack, auf Null. Ja? So, und hier oben, das ist unser Laufwerk. Diesen hier, den wollten wir auf Null stellen. Das heißt, hier haben wir jetzt unsere Kilometer drauf. Da machen wir nochmal ein Foto von, dass wir wissen, wann wir den auf Null gestellt haben. Das heißt, wir brauchen es nicht. Wir haben es ja jetzt hier in der Kamera drin. Diesen hier auf Null zu stellen, nehmen wir die Walze raus. Ich mache das mit der Zange. Ich drücke hier unter der Welle, ja, nach oben, hier, da einmal und einmal hier auf dieser Seite. So, und jetzt haben wir die raus. So, und jetzt haben wir hier so kleine Häkchen, die unten sieht man die jetzt, diese kleinen Häkchen hier, die hier, ja, die hier unten sind, die kleinen Nasen, die müssen gerade auf dem Tisch liegen, dass die sich nicht verdrehen können. Oder man hält immer zwei Stück fest. Ich halte diesen ersten Haken, diesen hier. Könnt ihr den sehen? Den hier, da ist so ein ganz kleiner Haken, der hier. Den halte ich hier hinten fest und drehe jetzt mit diesen hier rückwärts. Und dann nimmt er den einen mit. So.
Jetzt halte ich den zweiten fest und drehe so lange, bis ich jetzt hier die zweite Null habe. Wir befinden uns jetzt ja andersrum. Jetzt drehe ich diese anderen hier. So. 1, die drehe ich alle zusammen mit. 2, 3. So. Und jetzt muss ich hier unten den nächsten Haken festhalten. Ich weiß nicht, ob ihr das sehen könnt. Da sind 3 Haken, die halte ich jetzt fest. Und jetzt drehe ich hier wieder, bis ich den... Eigentlich müssen die Zahlen eigentlich gleich sein. Also, ob man die 0 hat oder was da auch immer, das ist eigentlich egal. Halt, da. So, jetzt den nächsten festhalten. Jetzt sind sie alle gleich. Sie wieder nicht verschieben. Müssen alle jetzt in einer Höhe stehen. So, diese eckigen Dinger hier, diese hier. Jetzt nehme ich den wieder. Und jetzt setze ich den mit diesen Haken, weiß nicht, ob ihr es sehen könnt, hier unter diese Stange, hier ist diese kleine Stange, da drunter. So. Und jetzt sind die alle drunter. Jetzt nehme ich die Zange. Da ist er drin. Und eben gucken, dass die hier alle sich ein bisschen bewegen. Und jetzt runter. So. So. Jetzt steht er auf 0. So, bevor wir uns dem kleinen Versteller widmen, wollen wir noch mal eben dieses Laufwerk ölen, also auch wieder neu schmieren, um das auseinanderzunehmen. Hier oben haben wir diese Einheit, die können wir nach vorne klappen. Hier gehen wir ran, haken den hier aus. Da oben haben wir ihn jetzt ausgehakt an dieser Stelle. Das gleiche machen wir auch an dieser Seite. Am besten geht es so, ja, da drunter und dann zack, so. Und wenn wir das gemacht haben, dann können wir den nach vorne klappen. So, jetzt kommen wir an diese Schraube ran. Ja, müssen wir uns eben genau merken, wie das zusammensaß. An dieser Schraube kommen wir sowieso ran. Hier, ne, da sitzt eine Schraube. So, diesen noch. So, jetzt nehmen wir den hier auseinander. Und hier, da, das sind die beiden Schrauben. Das ist gar kein Problem. Und das sind die beiden Wellen. Jetzt lassen wir den mal so liegen. So. Und diesen, da müssen wir uns eben merken, wie der sitzt. Ne? Hier ist eine Welle. Die wollen wir eben neu ölen. Den können wir runternehmen. Den hier. So, da ist so ein Magnet drin. Ne? Und hier haben wir die Welle. Das können wir hier mal neu schmieren. Gucken, wie das Lager ist hier. Das geht soweit gut. So, nachdem wir das alles gut geölt haben, ja, dann da müssen wir aufpassen. Also nur so viel ölen wie nötig, nicht so, also ein bisschen Schmierstoff ran, ne? Also säurefreien Schmierstoff. Haben wir hier die Ritzel hier zwischen wieder neu geschmiert. So, und jetzt kommt das hier wieder rein. Da ist so ein ganz kleines Loch da unten, da muss hier diese Nadel durch. So. Der ist fest und diesen können wir extra runterklappen. Ist auch fest. Eben gucken, ob wir hier wieder drehen können. Ja, dreht sich alles wunderbar.
Und jetzt müssen wir diese Stange hier wieder in die Mitte halten. Die hier wieder in die Mitte. Dann klappen wir den da wieder drauf. Gucken, wo wir drücken können. Klack. So. Und jetzt kümmern wir uns um diesen hier. Den kann man rausziehen. Ja. Und diesen hier, den kann man hier ja auch abziehen. Diesen. Ne? Der ist aber, hier ist der speziell. Der ist so ein bisschen geknickt. Jetzt müssen wir sehen, dass wir die beiden wieder zusammenkriegen. Das heißt, diese Welle da wieder gegen. Wie ich das hinkriege, weiß ich noch nicht. Wollen wir mal gucken. Den kleben wir. Da machen wir einen kleinen Stift in der Mitte und kleben den mit Epoxidharz zusammen. Das werden wir jetzt fortmachen. Ich hoffe, ihr könnt das so sehen. Die kleinen Löcher hier. Ist ja ziemlich klein. Haben wir uns überlegt, wir haben uns hier so eine Carbonstange besorgt. Diese hier. Da schneiden wir jetzt mal ein Ende ab. Das geht nur, wenn ihr Carbon schneidet, nur mit einer Klinge. Und dann müsst ihr echt nur mal hin und her rollen. Mit einem Cutter so abschneiden. Immer drehen. Die könnt ihr nicht sägen. Anders kriegt man die nicht durch. So. Das ist eine Carbonstange. Nur so als Tipp. Wenn wir dieses kleine Stückchen dann abhaben, dann müssen wir es ja noch kleiner machen. Also müssen wir spalten. Haben wir jetzt aufgespalten. Dann spalten wir den nochmal. Und ich hoffe, dass der dann reinpasst. Das ist hier echt viel Arbeit. Mann, Mann, Mann. So, jetzt machen wir ein ganz klein bisschen Stabilit Express fertig. Stabilit Express eignet sich dafür sehr gut, weil das auch ein Epoxidharz ist und Carbon oder dieses Carbonzeug ja auch. Also Kohlefaserverstärkte. Ja, wir brauchen ja nur minimal. Wir brauchen nur so Dröpfchen, ne? Das rühren wir jetzt hier an. Jetzt tucke ich den da erstmal ein. So. Ich hoffe, dass er jetzt so einigermaßen gerade ist. Gut, den Rest müssen wir gleich schleifen. So, nachdem unsere Welle jetzt ausgehärtet ist, machen wir das noch ein bisschen schwarz hier an der Schnittstelle. Einfach mit Edding. Jetzt bauen wir das Ganze dann gleich wieder zusammen. Jetzt setzen wir den hier wieder rein. Hier gucken wir, ob alles sauber ist. Theoretisch könnte man jetzt diese Nadeln wieder sauber machen, wie zum Beispiel bei diesem Modell hier. Da sind die Nadeln verblichen, das ist aus dem alten Fahrzeug. So, wenn wir das alles sauber haben, kommt hier hinter dieses Blech hier, ne? Dieses kleine Kunststoffblech auch wieder schön sauber machen. Jetzt kommt unser Nippel hier rein. So. Und jetzt kommt das Ganze so rum. Hier drauf, den da durch. So. So kommt das hier rauf. Und diese kleinen, die kommen da jetzt rein. Den müssen wir jetzt hier genau auf 0 setzen. Da wird die einfach raufgedrückt. Diese beiden Schrauben hier, ne, die dürft ihr natürlich nicht vergessen. Ich weiß nicht, ob wir da eben drauf eingegangen sind. Jetzt kommt diese Scheibe hier wieder drauf. Jetzt müssen wir darauf achten, dass wir das mitkriegen. Dass der hier jetzt durchkommt. So, der ist durch. Jetzt müssen wir hier oben diese Drähte hier wieder durchtüdeln. Jetzt können wir den darauf setzen und jetzt klickt er hier ein. Da. Hier oben genauso. So, das war's schon. Und jetzt müssen wir hier eben diese wieder hier drauf machen, diese Pins.
jetzt seht ihr mich. Ja, das ist schon eine Riesenkatastrophe, wenn euch so etwas passiert. Das war ein Fehler, der war ja quasi absehbar. Ja, wie schusselig muss man auch sein, das Ding auf den Kopf zu halten, um dann da dran rumzuschrauben. Das funktioniert natürlich nicht. Das ist ein bisschen doof. Hey, ne? Und wenn ihr unsere Filme öfter guckt, dann tut ihr uns einen Riesengefallen damit, wenn ihr unsere Filme abonniert, wenn ihr uns abonniert und wenn ihr uns einen Daumen hoch da lasst und wenn ihr zur Bestellung unsere Affiliate-Links nutzt. Ja, die haben wir ja unten drin. Da haben wir so 1% von Amazon. Ja, können wir uns ein bisschen neue Kameras, neue Technik kaufen. Und wir bedanken uns auch hier mal an die Spender, die zwischendurch auch mal was spenden. Ganz großen Daumen hoch hier an die Jungs. Ganz großen Dank dafür. Ja, und da sind wir auch schon wieder weg, ne? Dann kommen unsere Glühbähnchen hier wieder rein. Das ist ja unsere Instrumentenbeleuchtung. Die so drin sitzen. Jetzt gucken wir uns hier diese Kontakte an. Das ist wichtig, dass die hier schön umgeklappt sind. Dass die hier reinfassen, weil die können auch mal sich drehen. Wir gehen da nochmal drauf ein. Hier sehen wir unseren Arbeitstisch. Hier haben wir eine alte Armatur, also ein altes Anzeigegerät mit Tachometer drin. Hier liegt ein Kabelbaum quer rüber. Ja, und hier zeigen wir euch jetzt mal eben, wie das angeschlossen wird. Hier, die sind nämlich hier so umgelegt. Hier kann man das jetzt gut sehen. Das ist hier so eine Leiterplatine, die ist quasi hier lose. Und diese hier, ne, die werden hier einfach so drauf gesteckt. Ja, so, aber die passen auch nur einmal. Also die kann man nicht falsch anklemmen, weil der hier noch eine Nase hat. Der hier passt hier rauf. Dann sitzt der so drauf, ja, so, klack. Und dann müsst ihr diesen, hier ist eine kleine Arretierung. Hier sitzt so eine kleine Arretierung, die muss man runterdrücken und dann kann man den rausziehen und oftmals zieht sich das dann mit raus hier. Ne? Diese Leiterbahn, die hier drin sitzt, die zieht sich manchmal dann beim Rausnehmen mit raus. Und da muss man gucken, dass die wieder richtig drauf sind. Ja, hier haben wir den ganzen Kabelbaum. So, und das sind unsere Anschlüsse quasi ja von innen. Ne? Und der hier, der passt dann auch nur hier drauf, weil die alle so ein bisschen unterschiedlich sind. Und dieser, der passt nur hier, der passt hier gar nicht, den kriegt ihr da gar nicht raufgefummelt. Der passt hier, ja, so. Und hier vorne, da fehlt noch einer, das müsste dieser sein. So, und somit wäre das dann quasi angeschlossen von innen. Ne? Nur wenn ihr die rausnehmt, müsst ihr hier diese Arretierhaken runterdrücken und dann kriegt ihr die auch raus. Also das ist nicht großartig kompliziert. Wollte ich nur eben sagen. Ne? Jetzt kommt der da wieder drauf hier. Da kommt ein Anruf von Kathi. Guck mal, Kathi Arbeit. Hallo Kathi. So, jetzt bauen wir den wieder an. Auch den schmiere ich hier eben mit diesem, mit dem Zeug hier. Also das ist ein TEF Haiöl, also auch für Kunststoff geeignet. Da ein bisschen was reingesprüht, jetzt kommt der hier oben wieder drauf. So, dann kommt die Schraube da wieder durch. Ein bisschen anziehen, nicht zu stramm. So, und jetzt kommt der da. Jetzt bauen wir ihn wieder ein. Also, wenn ihr den natürlich auf den Kopf legt, ne, dann passiert euch genau das hier. Da, könnt ihr das sehen? Er ist wieder ab. Der Nippel ist ab, weil wir ihn auf den Kopf gelegt haben. Weil wir alles so schön zeigen wollten, ne? Weil wir alles so schön zeigen wollten. Jetzt ist er wieder ab, jetzt machen wir die Arbeit nochmal. Manchmal ist es nervig, ja. Naja, nun gut, jetzt wisst ihr, wie es theoretisch geht. Wir bauen es fertig und zeigen euch das Endergebnis. Jetzt filme ich aber nicht mehr. Also, nach so einem Chaos, ne, wenn ein sowas passiert, dass die ganze Arbeit umsonst ist und man muss es wieder auseinanderbauen, dann gehen wir Holz hacken. Ne? Da hinten Holz hacken, bisschen andere Gedanken im Kopf und dann geht das weiter. Ne? Einmal Holz hacken jetzt. Wenn ihr so eine kleine Hülse hier, ja, wie sie hier zu sehen ist, wenn ihr diese abschneidet, das ist ein 3 mm Rohr, dann kann man das machen, indem man einfach einen Cutter nimmt, drauflegt, ordentlich drücken, dann geht er. Da ist er. Ups. Und da ist er wieder weg.
Jetzt haben wir eine Messingbuchse drüber geschoben, die hat 3 mm Innendurchmesser. Die passt so gerade rauf, aber das hält auf jeden Fall besser. Und jetzt bauen wir es wieder zusammen und wir machen es vorher schwarz. Wenn ihr diesen jetzt einsetzt, ich nehme den immer von hier unten durch. Ich habe ihn jetzt schon 5-6 Mal rausgehabt. Diesen hier, ne? Den hier, den müsst ihr ja drüber schieben und dann den verriegeln, ne? Und den haben wir ja auch schon gefettet. Das sind die Anschlüsse, die müsst ihr gleich hinten nach oben tüdeln. Das sind 4 Stück. Ist aber eigentlich ein bisschen Fummelarbeit. Also von hier unten kommt, hier auf diesen Nippel achten, ne? Greife ich von hier durch. Das geht am besten mit der Tachowelle. Dann eben gucken mit einer Hand, ob die Tachowelle richtig sitzt. So, jetzt die Anschlüsse. Hier wie gesagt auf diesen Nippel achten. Den haben wir, jetzt fehlt hier nur noch einer. In dieser Ecke. Wenn die alle drauf sitzen und arretiert haben, dann schieben wir den so rein. So. Wo wir jetzt schon Strom drauf haben, eben testen. Ups. Gut. Ja, hier müssen wir eben ein bisschen drüber wischen. Alles sauber wischen. Ja, und zum Schluss kommt unser kleiner Nippel hier wieder rauf. So. Wunderbar. Der geht wieder. Und die Messingröhre passt hier auch genau durch, ne? So, unser kleiner Pin hier, der ist jetzt repariert, lässt sich gut drücken. Hier wieder die kleine Röhre, passt genau hier durch. Kilometerstand ist 00000. Ich würde sagen, da läuft was schief. Der Zähler hier, der kann sich noch nicht entscheiden. Der hat jetzt 2, aber irgendwie ist der nicht ganz koscher, nicht ganz gerade. Das sieht irgendwie noch nicht gut aus. Da müssen wir noch mal bei. So, es spiegelt etwas, aber wir können den Kilometerstand sehen, 000. Ja, und jetzt fahren wir und dann wollen wir gucken, ob der richtig umspringt. So, der erste Kilometer haben wir geschafft. Die Nadel flattert ein bisschen. Da uns diese Zahlen hier noch nicht einwandfrei in Reihe stehen und dieses Tachometer hier immer noch am Zappeln ist, wechseln wir jetzt diese Einheit nochmal aus. Also gefühlt habe ich das Ding da jetzt, ich glaube 5 oder 6 Mal ein- und ausgebaut und immer wieder war was. Dann waren die kleinen Ritzel nicht richtig, dies nicht, das nicht. Jetzt am Ende wird alles gut, sonst ist es nicht das Ende. Aber ja, ihr habt ja die Touren gesehen, immer mal wieder neue Probefahrten, die wir da gemacht haben. Aber jetzt am Ende war es wirklich gut, ist ein bisschen Filigranarbeit. Aber wenn ihr wisst, wie das Ding rein und raus geht, kein Thema. Das geht dann auch schon verhältnismäßig fix und gut. Ja, hier sehen wir jetzt unseren berühmten Kilometerstand 000. Wir haben das, glaube ich, das 4. Mal jetzt umgebaut. Aber jetzt gucken wir mal, ob es funktioniert. Das machen wir mit der anderen Kamera. Ja, er geht fast auf 0 runter, nicht ganz hundertprozentig auf 0, aber lieber ein bisschen zu schnell als zu langsam mit der Tachonadel. So, der Heiner ist umgesprungen und jetzt vergleichen wir nochmal die Geschwindigkeit bei 50. So, jetzt haben wir hier das mit dem GPS nochmal abgeglichen. Und ja, das passt auch mit dem Tacho, wenn man da genau drauf guckt. Jetzt sehen wir nochmal die Geschwindigkeit bei 60, 70, 80, das Geräusch. Also wir haben im Moment kein Geräusch im Tacho, die Nadel ist ruhig. Insofern eben gucken wir 80. 80 fahren wir so um die 77, das ist alles gut so und die Nadel ist auch ruhig. Und jetzt muss ich mal einen Fünften, glaube ich. Wir haben das Ende vom Film erreicht. Das funktioniert jetzt hier total super. Probefahrt vorbei und ja, da muss ich sagen, hat alles ganz gut hingehauen. Danke und bis dann, Osterende. Wir wünschen euch einen schönen Abend und sagen Tschüssi.